Das war's für heute. Oh nein. Oh, das ist nicht gut. Okay. Denk nach. Ruhe bewahren. Ich gehe zum Werk mal sehen, was ich finden kann. Vielleicht etwas Wasser. Ist etwas. Untertitelung. BR 2018 Großartig. Dann mal los. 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 Ich hasse Sand, okay? So heiß. Ich muss Wasser finden, was er will. Ein Brunnen. Oh Gott sei Dank. Okay, nur her damit. Egal ob kalt oder warm. Verdammt. Mist. Ach. Das muss ein Scherz sein. Wie jetzt? Okay. Wo bist du, Sally? Wo bist du? Komm schon, Nate. Okay, da? Da ist Orion. Da ist der große Wagen. Mist. Ich hätte zur Navy gehen sollen. Mit wem rede ich eigentlich? Bin ich erschöpft. Sally. Danke. Was zum Teufel ist das? Immer weiter. Immer weiter. Welche Wurzeln klammern hier? Welche Äste wachsen aus dem steinernen Abfall? Moment mal. Menschensohn, du weißt es nicht, er rätst es nicht. Moment mal. Denn du kennst nur Bruchstücke von Bildern. Der Brunnen. Wo die Sonne strahlt und der tote Baum keinen Schutz spendet. Die Grille keine Erlösung und der trockene Stein kein Rauschen des Wassers. Verdammt, ich laufe hier im Kreis. Mist. Verdammt, Nate. Scheißdreck. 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 Nur dieser rote Felsen bietet Schatten. Komm in den Schatten unter dem roten Felsen. Und ich zeige dir etwas anderes. Als den Schatten, der dir des Morgens folgt. Oder der sich abends erhebt, um dich zu begrüßen. Ich zeige dir Furcht in einer Handvoll Staub. Ich zeige dir. Ich zeige dir. Oh, Gott. Und ich zeige dir. Ich zeige dir. Nur hier, hier. Neid! Sari. Neid! Sari. Wach auf. Hilf mir. Komm schon, los deine Hand. Ich habe dich immer gesucht. Ich habe dich gesucht. Ich habe keine Ahnung, wie vielleicht ich schon hier bin. Ich glaube ich. Sari? Sari? Sari! Sari. Sari. Das war ein Glück, sie stängt ab. Lass das bitte, keine Fata Morgana sein. Nein. Das war ein Glück, sie ist ein Glück, sie ist ein Glück, sie ist ein Glück.